Oh, also glaubst du das mit der Inflation? Ich hab jedes Mal das Gefühl, dass ich beim Einkauf weniger im Kerbi drin hab. Sag einmal. Echt? Also bei mir is allweil gleich viel drin. Was anderes interessiert di aa net, gell? Oh. So. Ja, geh, schaltst du bittschön das Licht aus. Das kostet ja so viel Strom. Ja, und wie soll ich da meine Zeitung lesen? Im Finstern seh ich doch nix. Na, lernst halt Blindenschrift. Ha, ha. Wie war's denn, wenn wir den Fernseher mal ausschalten taten? Der läuft jeden Tag 3 bis 4 Stunden und du schaust nur da rein. So kannt man halt einmal zwei Fliegen mit einer Klappe schlagen. Energie sparen und wir zwei kannten uns wieder mal mehr miteinander unterhalten. Was soll denn jetzt das? Wenn ich Strom sparen soll, dann sparst du auch. Na, unterhalten wir uns halt im Finstern. Und über was? Mei, du kannst mich mal fragen, was ich so da hab den ganzen Tag. Gut, also, was hast denn so da den ganzen Tag? Beim Kirchbaumer war ich und hab mir eine Jacken gekauft. Aha. Ja, was aha? Möchtst das net einmal sehen? Ja, unbedingt. Ja, wart, wart. Da schau her, was sagst denn? Und war auch noch 30 Prozent reduziert. Was soll denn das schon wieder? Warum läuft jetzt die Glotze schon wieder? Du hast angefangen. Du hast das Licht wieder eingeschalten. Und wenn du keinen Strom sparst, dann... Ich kann doch dir net im Dunklen die Jacken da zeigen, da siehst doch nix. Mensch. So, gut. Das wird hinhauen. Perfekt. So. Das ist da einer. So, bin fertig, das soll hinhauen. Das ist zwar ein wenig ungewöhnlich, aber soll klappen. Das hast du gut gemacht. Ich hab's ja gleich gewusst. Wenn einer das kann, dann bist das du. Dankeschön, dankeschön. Was hat er gut gemacht, ha? Muss ich mir da Gedanken machen? So ein Schmarrn. Der Florian hat mir bei was Elektrischem geholfen. Aha, bei was Elektrischem. Ja. Du, sei's wie's soll. Ja. Bin fertig. Pfiat euch. Pfiat dich, Florian. Servus. So. Hä? Ja, was ist jetzt nachher das? Das? Das nennt man Fitnessfernsehen. Da ist dahinter Dynamo drin, der macht für den Fernsehen Strom. Das heißt, der läuft jetzt grad noch, wenn's du strampelst. Hä? Ja, was soll denn das? Ja, du redst doch allweil vom Energiesparen und vom Abnehmen. Ach ja, das willst du ja. Hä? Da ist doch das ein Traum. Pah, ein Traum, ja. Ein Albtraum. Mein Gott, sag einmal, jetzt ist der schon wieder. Magst du nicht einmal ein bissel rieren und ein paar Kalorien verbrauchen? Ich halt mich nur an die Regierungsvorgaben, gell? Welche Regierungsvorgaben, hä? Jetzt bin ich gespannt. Die Bundesregierung ruft dazu auf, möglichst wenig Energie zu verbrauchen und empfiehlt, eine gewisse Menge am Vorrat anzulegen. Ja, gell, da hast das. Das mach ich ja grad. Wenig Energie verbrauchen und ein wenig einen kleinen Vorrat anlegen. Ja, da hat auf einmal die Regierung wieder recht, gell? Wie's dir grad so passt. Also, na. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.